So, hier ist das gute Stück. Wir sind auf der Honluku, wenn ich die Map-Namen richtig ausspreche. Riesen-Map, schöne Map vor allen Dingen. Und ich habe einen Seasons-Mod mit drauf. Ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt die schlauste Wahl für die Map war, weil man hier Straßen und Co. nicht kaufen kann. Deswegen wird es vielleicht etwas schwierig werden, den Salzstreuer zu demonstrieren, aber schauen wir einfach mal. So sieht das gute Stück aus, in dem Fall jetzt hier mit dem Hauer-Schild schon vorne mit dran, da haben wir halt hier diese stinknormale 3-Punkt-Aufnahme. Ansonsten ist es halt ein MAN TGS 18.500, ne, ganz klassisch. Das sieht soweit auch alles gut aus, hinten halt dann dementsprechend der Streuaufsatz drauf, der ist jetzt auch schon randvoll mit Salz. Hinten im Eckbereich dann dementsprechend Bremsleuchten, Blinker. Die Drehteller für Salz, hinten hier einmal konfiguriert die Warnlichte und dann natürlich einmal die Rundumleuchte hinten. So, hier nochmal MAN, Bremslichter, Blinker, alles mit dabei. Und vorne natürlich auch MAN-Logo, Scheinwerfer, Blinker, das übliche hier oben noch Arbeitslichter und Rundumleuchten. Im Innenbereich sieht es soweit aus, aber ein bisschen, zack. So, es dauert zwar ein bisschen, bis man gerade mal drin ist, weil da hier alles laden muss. Aber ansonsten hier innen auch alles schick, wir haben zwei schöne Sitze. Ja, ganz klar, Lenkrad, was sich bewegt, Spiegel, die funktionieren soweit auch alles, sind alle in ihrer Form, das passt soweit. Hören wir uns mal den Sound an. Und da können wir doch schon kurz halten, MAN Standard Sound. So, wenn wir jetzt mal davon ausgehen, dass ihr den Hauer erstmal nicht vorne dran habt, ist das Ganze in dieser Konfiguration hier anzusiedeln. Ihr habt dann die Möglichkeit über Position 1 logischerweise Rundumleuchten anzumachen, ganz klar, vorne und hinten. Dieser Pfeil da nach hinten geht automatisch an, sobald ihr das Licht einschaltet. Ne? Dann blinkt er dann auch so fröhlich vor sich hin. Und wenn er es wieder ausschaltet, geht er wieder raus, ganz klar. Ansonsten, was die Funktionalität angeht, ihr seht hier, tut sich erstmal der Fuß nach links, beziehungsweise wieder hier zurück. Also Fahrer ist in dem Fall mit animiert. Die Armaturen hier vorne sind soweit auch mit animiert. Ja, da sieht man so, ich mache jetzt mal hier das Schild vorne wunderschön mit dran. Und wir schieben jetzt hier auch schon ein bisschen Schnee weg, weil hier einfach Massen rumliegen. Im wahrsten Sinne des Wortes. Aber ihr seht, das ist ja vorne soweit auch mit animiert. Was ganz schick ist. Wenn wir einmal hier in die Nacht reingehen. Zack. Ne, 0 Uhr bitte. Sehen wir auch, ne, per se ist das schon beleuchtet, dass man sieht. Selbst wenn ich aber jetzt hier noch weitere Modis anschalte, werden hier noch separate Dinger mit angezeigt, beziehungsweise beleuchtet, was schick schön ist. Ansonsten Rundumleuchten gehen in der Nacht, reflektieren soweit auch, genauso wie die Blinker. In doppelt und dreifacher Ausführung. Auch hier hinten der Pfeil, passt soweit. Ansonsten halt, wie man es kennt, normales Fahrtlicht, Ablendlicht vorne und Arbeitslicht hinten. Lässt sich separat über Numpad 5 und 6 halt ansteuern. Blinker in Ordnung. Andere Hube, was auch ganz schick ist. Boah. Passt soweit alles. Ja, ansonsten könnt ihr halt das machen, was ihr halt macht. Ne? Bei den Maustasten gedrückt halten, könnt ihr hier den Winkel einstellen. Ne? Auch ein klassischer Fall. Mit V könnt ihr den ganzen Spaß senken. Und dann könnt ihr hier eurer Wege fahren. So wie es halt ist. Und hinten über die Taste B könnt ihr natürlich dann den Salzstreuer auch an- bzw. ausschalten. Wir bekommen jetzt hier natürlich permanent ja, freundliche Mitteilung, dass uns das Gebiet nicht gehört und deswegen wir da auch kein Salz streuen können. Ne? Was ja auch logisch in dem Fall ist, aber kann man gerade mal in dem Falle nicht machen. So, sehen wir mal zu, dass wir hier rauskommen. Ich glaube, hier vorne ist dann auch schon die richtige Straßenseite mit dabei. Nehmt es mir jetzt nicht übel, wenn ich das jetzt nicht originalgetreu mache. Es geht einfach nur zu Demonstrationszwecken und das funktioniert soweit alles, auch wenn er hier momentan ein bisschen ein kleines Problem damit hat. Aber ihr seht, wir können das hier in aller Seelenruhe freischaufeln. Kommen halt, wie gesagt, permanent die Meldung, dass uns das Land nicht gehört. Aber wenn wir jetzt beispielsweise hier drauf fahren, Leertaste, bestätigen wir das mal. Und ziehen jetzt beispielsweise auch hier rüber. Auf diese Wiese, die uns ja nun dementsprechend gehört. Seht ihr, bekommen wir die Meldung nicht mehr. Hm? Wenn ich natürlich jetzt den Schneefluch hier nach oben mache und einfach nur so rüberfahre, hat das Streusalz in dem Falle natürlich auch keinen Effekt. Ne? Es wird nicht mehr, es wird nicht weniger. Aber ihr habt halt diese lästige Meldung in dem Fall nicht mehr mit dabei. Thema Lok ist sauber. Diesen Error, der da drin ist, der kommt vom Homer oder von diesem Schildpack auf jeden Fall. Nicht von diesem MAN-Pack hier.
Deswegen ist das Ganze auch als fehlerfrei anzusehen. Nun, wer mit Seasons spielt und allgemein ein bisschen Spaß an Winterdienst hat, was ja kein Problem ist, der wird hier, denke ich mal, seinen Spaß daran haben. Download-Link inklusive Bewertung findet ihr in der Videobeschreibung, wie immer mit verlinkt. Ich danke fürs Zuschauen, wir sehen uns dann im nächsten Video wieder, wenn ihr mögt. Lasst ein Däumchen da, wenn es euch gefallen hat. Jo, und bis dann, haut rein. Tschüssikowski.